Of metal detecting in Bavaria. You're going to see more, hopefully this year, this time than other days. Today I'm with Dave. Also herzlich willkommen erstmal zum neuen Teil von Sonderland in Bayern. Wie gesagt, ich habe meinen Gast dabei. Heute ist der Dave dabei. Hi Dave. Good morning. You want to say hello to your son? Yes, my little boy is going to be watching, so hello Marlon. Also der hat jetzt seinen Sohn auch noch gerade gegrüßt. Er kennt ihn schon von anderen Videos. Wir sind schon sehr lange befreundet mittlerweile. Und es freut mich immer wieder, wenn er von Österreich hochkommt. Und ja, wir sind jetzt wieder unter der Bahnbrücke. We are underneath the train bridge. Perfect timing. Ja, perfektes Zeit natürlich, ne, dass gerade ein Zug dann runterfährt. Und I've been detecting up here. Also ich habe die ganze Zeit hier oben jetzt gesondelt. Und damit der Dave, wir werden ja jetzt längere Zeit da sind wir jetzt in den unteren Bereich gegangen. And because I've already did most of the top right here, I've decided to come down in here. So, as always, we see you on the first find. Wie immer sehen wir uns am ersten Fund. And the water actually, I'm going to show later on, I'm going to walk down. We had lots of rain and the trees are in the water, so we have a little bit of flooding, but not too bad. Also wir haben ein bisschen Überschwemmung hier unten, aber da gehe ich nachher noch runter, dann mache ich noch ein Bild. Okay, see you on the first find. Bis zum ersten Fund. Und natürlich, the first find of course is going to be a big piece of iron. Also der erste Stück wird natürlich ein großes Stück Eisen sein. As we're directly underneath the iron bridge. Also da wir ja direkt unter der Eisenbrücke losgelegt haben, haben wir auch gleich das erste Stück große Eisen. Also das wird noch ein bisschen mehr werden. We're going to find more iron than this, but I'm going to put this straight back into the car because it's bloody heavy too. Ja, das ist auch sehr schwer, das tun wir auch gleich wieder ins Auto, weil wir haben gerade erst mal angefangen. Okay, see you at the next find. Bis zum nächsten Fund. And this is of course the old fish traps or fish ponds. Das hier sind jetzt alte Fischteiche. And they don't seem to be used anymore, also die scheinen sie nicht mehr zu benutzen. And another train. And there you have the water, that's a little bit high. Ja, und dann haben wir jetzt hier das Wasser, was natürlich auch ein bisschen hoch ist. Okay, so let's go detecting again. Jetzt gehen wir dann wieder sondeln. Looks like I got myself my first silver. Sieht so aus, als ob ich meine erste Silber. Yep. That's definitely silver, isn't it? But very blank. Also sehr, sehr blank. Swine. So can't see nothing on it. It's very blank. It's very. No, alufolie. Nah, Aluminium. I don't think so. Because you can see the crown right there. It's okay. No, it's See nice. the Bavarian? Yeah, Yep. it's nice. Yep, first silver coin, Cool. but very, very worn. Bloody hell, it's very worn, isn't it? Yeah.
but you can still see the crown right Yep, there. yep, yep. You see the pattern of Bavaria. Yep. Also man kann 2014, yeah. Typical Dave, that's him. Also die erste Silbermünze, aber sehr, sehr schlechte Kondition. So, silver dance. Hang on. Give me your silver dance. Oh, this is my half-hearted attempt at finding something. Okay, you found some crap already. Yeah, that's good. it was a coin. some time ago. Yeah, most likely, you know. Yeah, it was. Yeah. Okay, good start. Also schon mal ein guter Anfang. And a half a horseshoe und ein halbes Hufeisen. Okay, auf to next, auf to next. And the next coin. Und die nächste Münze. What we got? Ah, that seems to be like a rice pfennig or something like that. Pretty worn, so that's most likely past 19. Yep, it is. Ja, 1925. One Pfennig. Das ist eine Pfennigmünze 1925. Very badly worn. Also sehr schlechte Kondition. Okay, auf zur nächsten. And a hot rock, what we don't have very often down here. Und dann haben wir hier noch so ein Stück Koks sozusagen. Also Hot Rock sagt man im Englischen dazu. Ja. Finde ich hier unten eigentlich seltener. But trash. Naja, Müll. Okay, auf zum nächsten. And they come in at exactly 32. As some of the silvers. Ja, und die kommen auch genauso rein, also beim Expedios auf GM2 auf genau 32, was eigentlich auch die Einkreuzer-Münzen sind. Bullion, also 125 Teile Silber. Also, okay, auf zum nächsten. Alloy or coin? Pull tab. Oh, schon. Okay, nothing. Nix ist auch gut. Less to carry, weniger zu tragen. So, I got myself my iron ring, also mein Eisenring habe ich. Dave didn't find it, so he's not into iron. You know, his Gerd 80 Pro, you know, doesn't like finding iron. But he got a very nice. It's actually a beautiful padlock. I mean, that's going to be somewhere around 80. You can have well, it, you know where the bin is later on, right? Also jetzt ein riesen Vorhängeschloss, was er gefunden hat. Also er mag schon Eisen, aber es muss größer sein wie das da. Ne? Okay. Let's carry on. Auf zum nächsten. Also auf zum nächsten. And a musket ball. Und eine Musketenkugel. Cool. Nice. So there's more than iron down here. Also es ist jedenfalls mehr wie Eisen hier. Okay, auf zum nächsten. And a nice deep signal. It's iron, yes, but it's an iron chisel. Also, es ist ein Stemmeisen. So there you go. Cool. I'll just take it to the car.
My bag is getting too heavy. Also ich muss erstmal zum Auto, weil so viel Eisen in der Tasche ist. So, looks like Dave got himself some iron. It's a surprise. But we are underneath the bridge, also wir sind ja auch unter der Brücke. Oh, it's iron. And little 4x4 drivers. Next musket ball und die nächste Musketenkugel. Okay, auf zum nächsten, auf zum nächsten. So that's the first tray full of iron trash and other trash, you know, what this like a buckle, iron buckle and stuff like that. Hier haben wir noch eine Eisenschnalle and so on. So that can go into the trash bin. And we have to empty our pockets all the time because of all the trash. Also wir müssen die ganze Zeit unsere Taschen leeren wegen den ganzen Eisenmüll. Das habe ich jetzt erstmal zur Seite gelassen. I left this to the side because that's a nice iron horseshoe and it's an older one. Also das hier ist jetzt ein älteres Hufeisen. Ne? Von der Form her sieht man das. Eine nice Padlock, natürlich auch das schöne Vorhängeschloss. Ja, und der Eisen Meißel ist natürlich auch wunderschön, gefällt mir sehr gut. And the chisel is very nice also, so I'm keeping that. And this goes into the bin. Und dann geht das zuerst mal in den Mülleimer. Okay, auf to the next then. Und dann auf zum nächsten. So, that is definitely not iron. Also das ist auf gar keinen Fall Eisen. So, a nice ring. Da haben wir einen schönen. Fingerring, ein Fingerring. Sehr schön. Not sure yet if there's any engravings on it or markings. Doesn't look like it. Also ab und zu haben sie auch wunderschöne Muster drin. Der hier scheint aber ziemlich blank zu sein. Okay, nice, sehr schön. Auf zum nächsten. Auf zum nächsten. And you can see it's a band now. It's broken actually. Also der Ring ist eigentlich kaputt. And it says in the Josefa. So, there you go. Very nice. So it's actually engraved. Also ist es sogar eingraviert. Sehr schön. Okay. Auf zum nächsten. And the spoon, a complete one for once. Da haben wir mal einen ganzen Löffel für eine Abwechslung. Okay, auf zum nächsten. And of course a cartridge. Naja, da haben wir auch mal wieder eine Patronenhülse. Okay, auf zum nächsten. Und ein schönes ein schöner Messingring and a nice bronze ring. Most likely from a horse carriage or something like that. Also wahrscheinlich von Pferdegeschirr oder sowas in der Art und Weise, auch cows, you know. But nice. Okay, auf zum nächsten. And the second bronze ring. Und der zweite Bronzering. Okay, eins handcrafted, ist auf alle Fälle handgemacht. Schön. Auf zum nächsten. And another musket ball. Und noch eine Musketenkugel. Ah. More than iron down here. Das ist jedenfalls mehr wie Eisen hier. Okay, auf zum nächsten.
That's it from the train bridge. Das war es jetzt erstmal von der Zugbrücke. So we're going to just quickly drive home. Jetzt fahren wir nur schnell nach Hause, machen eine Brotzeit. We're just going to have a quick meal. And then in the afternoon we go to a different location. Ja, und dann heute Nachmittag fahren wir noch zu einer anderen Genehmigung. Ja, hoffentlich mit weniger Eisen. So hopefully with less iron, like Dave was saying. So not bad at the train bridge though. Also trotzdem nicht schlecht bei der Zugbrücke. 3 musket balls, 3 Musketenkugeln. Intercity Express. That's typical when you film the train comes. Natürlich klar, wenn man filmt, dass der Zug noch kommt. So 3 musket balls, a ring with Josepha written in it, Reichspfennig 1925, 2 bronze rings and the silver coin. And that was it from my side. Dave, I don't know yet what he found, but hammered gold, musket balls. So he's got lots of iron trash and musket balls. Yeah. You can actually see, you know. And like a zinc. And the zinc painting. coin, you know, All those 5 good pfennigs, ones. 10 pfennigs. Yeah. Soldier's button. Yeah. So just the same trash like I found, apart from the silver trash. Yeah, I don't take those. Ja. Also der hat den gleichen Müll eigentlich gefunden wie ich, bis auf den Silbermüll. Aber denen gefällt sowieso der Silbermüll nicht, also ist schon okay. So, see you later on the next part. See you then. Bis dann. Tschüss.